die Blume am Wegrand. Wie rein, Plattierung, und wie schön, diese Blume am Wegrand. Herdenweise, haufenweise zieht im Trubel alles an ihr vorbei. Die Stiere, die Ziegen, die Fohlen, die Menschen. Und sie, allein auf ihrer Böschung, so zart, so schwach, bleibt in schlanker Geradheit stehen. Malvenrosa, fein und allein, ohne dass irgendetwas Unreines sich auf sie überträgt. Jeden Tag, wenn wir dort, wo die Steigung beginnt, den Abkürzungsweg einschlagen, hast du sie auf ihrem grünen Posten gesehen. Mal ist ein Vögelchen bei ihr, das auffliegt, warum bloß, wenn wir uns nähern. Oder sie ist wie ein winziger Kelch mit klarem Wasser gefüllt, dem Wasser einer Sommerwolke. Mal duldet sie willig das Eindringen einer diebischen Biene oder die Flatterhaftigkeit, mit der ein Falter sie flüchtig schmückt. Diese Blume wird nur wenige Tage leben, Plattierung. Doch ihr Andenken kann ewig werden. Ihr Dasein wird wie ein Tag deines Frühlings sein, wie ein Frühling meines Lebens. Was gäbe ich dem Herbst, Plattierung, für diese göttliche Blume, dass sie uns Tag für Tag das schlichte und unermessliche Beispiel ihres Wesens vorblüht?